There's no end. Ja, salut zusammen, da ist der Trooper. Heute mit einem kurzen und kleinen neuen Video. Das offizielle Video wird noch später folgen. Heute geht es mal nur kurz um unseren Minecraft-Server, wie ihr hier seht, wo ich gerade am Rumfliegen bin. Und zwar ist das der offizielle Crown-Server fürs Minecraft. Wenn ihr Lust habt, dort mitzumachen, gibt es jetzt kurz ein paar kleine Infos, so zu Regeln und so. Und ja, ich würde mal sagen, viele Regeln sind es gerade noch nicht. Wir werden sicher noch ein paar hinzufügen, wenn wir sehen, wie ihr spielt, wenn wir irgendein Problem damit haben oder so, dann werden wir das sicher ändern. Und sicher mal eine Regel ist, dass ihr nichts zerstört, was andere bauen. Sprich, baut auch nicht gerade so, dass ihr aneinander klebt, weil es haben schon Leute das Gefühl gehabt, oder ich habe schon Leute gekannt, die noch das Gefühl hatten, ja, sie bauen das Haus gerade an anderen an, wo der das nicht hätte wollen und so. Und ja, nehmt doch ein bisschen Platz so zu den anderen. Dann, wir haben den PvP ausgeschaltet, das heisst, ihr könnt Mitspieler nicht töten. Es wird vielleicht irgendwann mal eine PvP-Arena geben, sehen wir dann noch. Und sicherlich kein TNT zünden. Das ist nämlich etwas vom Miesesten, was es gibt. Mieser wie C4-Päckchen im Call of Duty natürlich. Und Lava setzen ist sicher auch etwas Blödes. Wenn ihr es bei euch in der Hütte macht, dann schaut ihr halt, dass ihr euch die Hütte selber nicht abfackelt. Aber das ist euch das Ding. Und ja, es gibt noch zwei wichtige Sachen. Und zwar schaue ich da kurz. Ich kann mich warpen, das werdet ihr nicht können, weil ich habe Adminrecht auf dem Server. Das heisst, ihr spielt auf dem Server da, wo ihr da gerade im Hintergrund seht, das ist der Adventure Server. Wenn ihr auf den Server kommt, sprich wenn ihr die IP bekommen habt, werdet ihr in dieser Halle drinnen landen. Da könnt ihr dann eben auswählen, Adventure oder Creative, aber Creative sind wir gerade noch am Bauen. Weil sobald die Tür offen ist, könnt ihr eigentlich hinlaufen und ihr könnt Deko Creative spielen. Also, ihr habt die Wahl, was ihr wollt spielen. Es sind zwei verschiedene Welten und ihr habt auch zwei Inventar. Das heisst, wenn ihr vom Adventure mal ins Creative geht, habt ihr dort ein anderes Inventar wie im Adventure. Weil sonst gibt es nachher so super Leute, die das Gefühl haben, ja, ich gehe kurz ins Creative, ein paar Diamanten holen und gehe wieder zurück ins Adventure. Und das haben wir geschaut, dass das nicht funktioniert. Ich gehe jetzt mal wieder zurück. Dann seht ihr hier auch gerade, das ist nachher der Spawn von der Welt. Da gibt es so kleine Portale. Da könnt ihr dann einfach reinlaufen. Es hat unten also Command-Blocks und dann landet ihr da bei demjenigen Haus. Da steht jetzt gerade nicht beim Screech, weil er seine Hütte abgebaut hat. Und ja, die Warp-Halle ist momentan auch noch zu. Da werdet ihr dann vielleicht auch eure Hütte können verlinken. Schlussendlich, wenn wir die Warp-Halle mal gebaut haben. Und ja. Die, die jetzt sagen, ey, ich habe Interesse, schickt mir noch kurz auf YouTube eine Privatnachricht, dass ihr die IP-Adresse wollt, weil ich will sie jetzt nicht einfach so öffentlich rausgeben und schlussendlich hocken dann da irgendwie 50 Nasen, die keine Sau kennt. Und ja, es wäre cool, wenn ihr auch mal mitspielen könnt. Es sind schon ein paar Leute da drauf gewesen und spielen auch schon ein paar Leute mit, dass ihr seht, da bin ich zum Beispiel, der Giant, der Screech, der Colosso und der Robin the Magister. Wir sind eigentlich so die Hauptspieler. Und das Swiss ist jetzt noch mitgekommen ins Spiel. Dann würde ich sagen, meldet euch doch, wenn ihr Freude daran habt und es mal ausprobieren wollt. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Ciao!